Herzlich willkommen hier auf dem Mods-Straßenfest, dem schwul-lesbischen Straßenfest in Schöneberg. Ach, bevor ich mich vorstelle, muss ich erstmal einen Schluck Sekt trinken. Der ist ja mindestens genauso heiß wie das Wetter heute und wie die Leute hier. Hallo. Mein Name ist Polly Puller. Ich bin von der TFD, die Sprecherin für äußere und vor allem innere Angelegenheiten. Wir haben heute eine kleine Show für euch vorbereitet. Hier live vom Mods Straßenfest, hier aus unserem wunderschönen kleinen puffigen Stand heraus. Von daher würde ich sagen, viel Spaß von der Bühne für queere Medien und bis bald. Ciao! Na, ihr geilen Ferkel, können wir mal alle zusammen grunzen, bitte? Ich hab's nötig. Bisschen lauter, bisschen lauter. Geil. Habt ihr Bock auf noch mehr Travestie? Nein. Hallo Betty Büchse. Dein Wagen kommt. Ihr fragt euch wahrscheinlich, wer ist denn da der sehr große, junge, attraktive Transvestit? Auch vielen Dank, dass ihr aufmerksam auf der Bühne. Mein Name ist Polly Puller. Ich bin die Sprecherin für äußere, vor allem aber innere Angelegenheiten bei der TFD, der Travestie für Deutschland. Viele von euch kennen uns ja vielleicht schon. Wir hatten letztes Jahr eine sehr erfolgreiche Kampagne zum Bundestagswahlkampf. Immerhin eine erfolgreiche Kampagne zum Bundestagswahlkampf. Wir sind eine gemischte Gruppe von Trans, Cis, von Schwulen, Lesben, Bis, Queers. Und wir freuen uns, dass wir heute hier die Gelegenheit haben, diesen 25-minütigen Schlitz mit Leben, mit Politik, Musik und allem Möglichen zu füllen. Ich saß mit meiner Mitbewohnerin zusammen am Küchentisch und dachte mir, ich habe jetzt ein bisschen Zeit, kann was Politisches sagen, was erzähle ich denn da? Und habe dann festgestellt, es gibt eigentlich gerade so viel Scheiße, die mich sehr ankotzt, sei es die sogenannten sicheren Herkunftsstaaten für LGBTI, sei es der NSU-Komplex, sei es die steigende Gewaltbereitschaft gegenüber Lesben, Schwulen und Trans, auch im Kiez. Das stimmt mich sehr traurig und dann habe ich festgestellt, 3 Minuten reichen eigentlich gar nicht, um so viel Politik anzusprechen, aber wir wollen versuchen, euch hier ein bisschen auch mit Heiterkeit Freude zu bereiten. Und was wäre die TFD ohne die vielen helfenden Hände, die heute auch hier erschienen sind? Und ich würde sagen, wir fangen einfach mal mit unserem ersten Show-Act an. Der erste ist kein Unbekannter. Wir kennen uns über das Waldschlösschen, falls es vielleicht jemand von euch kennt, in Göttingen. Und wir hatten eine sehr sektreiche Fernbusfahrt nach Göttingen. Als ich ihn das erste Mal gesehen habe, war er komplett goldgeschminkt. Heute ist er quasi ungeschminkt unterwegs. Und ich freue mich sehr, Ryan Stecken zu begrüßen. Einen deftigen Applaus für Ryan Stecken! Hallo! So, bevor ich anfange, würde ich gerne mal fragen, kennt hier zufällig jemand Joey Arias und Cherry Vine? Ja? Okay, denn ich war nämlich gestern im BKA und habe mir die Show angeguckt. Und die haben die Nummer, die ich heute mache, als ihr Finale gemacht. Und dann bin ich hingegangen und habe gesagt, ach, ich mache die Nummer zufällig morgen. Und Joey hat mir viel Glück gewünscht und hat mir heute dann noch geschrieben, now do it and do it good. So, no pressure, gar keinen Druck aufgebaut. Also, falls es heute nichts wird, bitte nicht verraten. Ja, es war super. Okay, dann los. Und gerne viel Hall. Ich mag Hall. A stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, 'cause no one will love you as you are. But won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. Sharpest words wanna cut me down. I'm gonna
send a flag, gonna draw them out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me, look out, cause here I come. And I'm marching on to the beat I drum. I'm not scared to be seen, I make no apologies. This is me. Und falls ihr Joey Arias trefft, könnt ihr ihm sagen, dass es schön war. Ja? Und nochmal einen deftigen Applaus für Ryan Stecken. Dankeschön, Ryan. Ach, das ist auch so ein richtig praktisches Wetter zum Schminken für Travestie, habe ich heute auch wieder gemerkt. Gut, dass ich nicht schwitze. Also, kommen wir zum nächsten Act. Früher hatte er langes blondes Haar, schmissig in sein Schauspielerinnenkleid und zupfte sich sein einziges Kinnhaar vor jedem Auftritt. Ende der 90er Jahre bestieg er kunstbärtig als Marlon Brando die Bühne. Dann verpuppte er sich und lange hat man nichts mehr von ihm gehört. Jetzt ist er wieder da und der Bart ist echt. Mit sexy Akkordeon und etwas tieferer Stimme als früher begrüßen wir jetzt Marian Hudek! Hallo, der Ton ist an. Ja, schön, dass alle noch geblieben sind. Also ich hatte eine super Vorlage von Ryan Stecken, die hat hier richtig Power gemacht. Ich weiß nicht, ob das Akkordeon zu hören ist. Ich hoffe, ja, es kommt langsam. Super, klasse. Genau. Ein Song für alle, die sich lieb haben. Ein Song für alle, die sich lieb haben und die sich das auf eine ganz besondere Art und Weise mitteilen möchten. Ein Song für all genders. Ein Song für alle Geschlechter und für alle sexuellen Orientierungen. Du stehst da ganz still, von weit her scheint Licht. Und ich weiß, dass du hältst, was du versprichst. Ich warte auf dich mit dem Rücken zur Wand. Raub mir den Verstand, tu mir weh. Nur ein klein bisschen weh.
zu mir, komm mit mir, quäl mich ein wenig und dann geh. Ich fühle mich trunken und das von dir. Ich werde gehorchen, befehle mir. Mach mich zum Sklaven, bestrafe mich. Ich verdiene dich nicht, tu mir weh. Nur ein klein bisschen weh. Komm zu mir, komm mit mir, quäl mich ein wenig und dann geh. So kühl ist dein Leder, so glühend mein Herz. Ich brauch deine Strenge und du meinen Schmerz. Ich kann nicht mehr warten, erlöse mich. Dafür liebe ich dich, tu mir weh. Nur ein klein bisschen weh. Komm zu mir, komm mit mir, quäl mich ein wenig und dann geh. Na komm schon, na komm. Na komm schon, wann kommst du denn? Na komm doch schon endlich. Die Nacht wird zum Tage verlangen bleibt. Ein Bangen, ein Hoffen, bis Abend sich neigt. Wann kommst du und schenkst mir den kleinen Tod? Ach, nur du tust mir gut, tu mir weh. Nur ein klein bisschen weh. Komm zu mir, komm mit mir, quäl mich ein wenig und dann geh. Stopp. A, F, D. Du tust wirklich weh. Bitte komm nicht, bitte bleib nicht. Quäl uns nicht länger, bitte geh. Marian Hudek. Nochmal einen klebrigen Applaus für Marian. Dankeschön, Marian. Jetzt kommen wir zu einem Duett. Hi. Jetzt kommen wir zu einem Duett, das es in dieser Form noch nicht gegeben hat. Dankeschön. Ihr dürft mir auch gerne ein paar Komplimente zurufen, da kann ich sehr gut mit umgehen. Dankeschön. So, jetzt bin ich raus. Genau, wir kommen zu einem Duett, zu einer Weltpremiere, die ihr heute hier beobachten dürft. Es handelt sich um den obergeilen Nick van Dijk von den Kings of Berlin und die fantastische Siegessäule-Redakteurin und Transaktivistin Kay. Die beiden, das darf ich noch dazu sagen, sind gerade involviert in die großen Soli-Geburtstagsfeierlichkeiten für Sigrid Grajek, die unter anderem im Schwutz, im Ludwig und im BKA stattfinden. Es gibt noch Karten, darauf wollte ich euch noch nett hinweisen. Und nun geht es ab mit den beiden. Viel Spaß mit Kay und Nick van Dijk. Ja, so klingt das schon mal gut. Das ist viel zu hoch für mich hier. Das hätte für dich gepasst. Es hallt immer noch. Du Hallo? Kannst also bei mir ein bisschen Hall Hallo? Rausnehmen. Ich möchte nicht klingen, als sei ich in einer Kirche. Nein, keine Kirche. Keine Kirche heute. Geht das? Es quietscht noch so ein bisschen. Und es koppelt. Es koppelt sehr. Und Kay ist unglaublich laut bei mir hier. Ich meine, das ist sie immer, aber... Komm mal ein bisschen näher, wir müssen von den Boxen weg, weil dann koppelt es nämlich. Wir haben auch nur noch 10 Minuten, bis der Slot zu Ende ist. Also wir haben was Kleines vorbereitet. Wir haben 2-mal geprobt, so wie das für Profis reicht. Nicht ausmachen. Jetzt hat er uns ausgemacht. Aus. Hallo, es ist aus jetzt. Jetzt kommst du wieder. Jetzt komme ich komm ich wieder? Ja. Ein bisschen leise immer noch, oder? Nein, Vergleich du bist, zu dir. Oh, Vergleich du bist zu laut. Dir.
So ist okay? Okay, alles klar. Okay, versuchen wir es mal. Ja, wir versuchen es einfach mal. Fahr mal ab. So schön. Da ist dein Text. Danke. My mama told me when I was young, we all born superstars. She rolled my head up, put my lipstick on in a glass of your boudoir. And there's nothing wrong in loving who you are, she said. God has made you perfect, babe. So hold your head up and you go so far. Listen to me when I say I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hide yourself in regret, just love yourself and you said I'm on the right track, baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Right track, baby, I was born this way. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be beautiful. Give yourself prudence and love your friends. Rejoice and love your truth. The religion of the insecure. Be yourself, respect my youth. A different lover is not a sin. Ask capital H-I-N. Oh, I love my love, I love this record. And V is in queer and wunderbar. Don't love yourself and regret, just love yourself and you said I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hide yourself and regret, just love yourself and you said I'm on the right track, baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't be a drag, just be a queen. Whether you're broke or evergreen, you're black, white, beige, chola descent. You're Lebanese, you're Orient. You're just like responsibilities. Even if you're bullied or teased, rejoice yourself in love today, 'cause baby, you are born this way. No matter gay, straight, or thin or alive, I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white or beige, chola or Orient made, I'm on the right track, baby, I was born to be brave. No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white or beige, chola or Orient made, I'm on the right track, track, baby, I was born to be brave. Ihr Lieben, wir wünschen euch noch ein wunderbares Stadtfest hier in Berlin. Trinkt. Und natürlich nächste Woche einen wunderbaren Pride. Und bitte wählt bitte lieber die TFD als statt die AfD. AfD. Applaus einmal für Nick van Dijk. Applaus für Kay. Dankeschön, Kay und Nick van Dijk. Ihr habt euch ja schon selbst gefeiert, so soll das sein. So, jetzt sind wir auch schon am Ende unseres 25-minütigen Schlitzes angekommen. Oh, schade, ja, ich weiß. Wir haben aber noch eine Nummer für euch. Und ihr habt jetzt die Möglichkeit, euch in Sicherheit zu bringen. Es bleiben alle da, okay, selbst schuld. Ich werde jetzt was singen.
Freut euch nicht zu früh. Also ich will das mal ganz kurz erklären. Eigentlich sollte jemand anderes stehen. Ich weiß gar nicht, wahrscheinlich Madonna oder so. Und die hat aber abgesagt. Und dann habe ich gesagt, ich mache das. Ich stehe einmal im Mittelpunkt im Leben. Und dann haben mich die süßen Mäuse von der TFD, die stehen übrigens da vorne, das wollte ich auch, ja, das muss ich ja sagen, da vorne ist ja der Stand der Travestie für Deutschland. Kommt vorbei, wenn wir hier fertig sind. Trinkt mit uns, diskutiert mit uns. Wir freuen uns, wenn ihr vorbeischaut. Die beiden Mäuse haben mich gefragt, ob ich mir vorstellen könnte, was zu singen. Und dann habe ich sie haben mich gefragt, ob ich singen kann. Und ich habe ganz selbstbewusst erstmal verneint. Ich baue mal ganz kurz um. Ich bin ja sehr groß. Kann ich das hier hinlegen oder quietscht es dann? Das quietscht. Oh, deine CD geht nicht. Meine CD geht leider nicht. Das ist sehr schade. A cappella. Hast du einen USB-Stick irgendwo? Ja, der ist weit weg. Aha. Sehr, sehr schade. Geht es gar nicht? Ja, da habt ihr nochmal Glück gehabt. Da habt ihr wirklich Glück gehabt, ja. Lip-Sync. Geht nicht, ne? Nein, überhaupt nicht. Da liest es nicht. Ich könnte mich jetzt ausziehen, aber das wäre einfach zu schön. Ja, ja. Ihr seid solche Schweine, wirklich. Das gefällt mir sehr gut. Naja, schade. Dann würde ich sagen, dann geht ja das letzte Lied auch nicht. Das Outro. Aber dann bitte ich nochmal ganz lieb alle Performerinnen und auch mich auf die Bühne. Begrüßt mit mir nochmal und feiert mit mir Ryan Stecken, Kay und Nick van Dijk und Marian Hudek. Vielen lieben Dank. Und nicht zu vergessen, mich, Polly Puller, die Moderatorin und Fast-Performerin. Dankeschön. Dankeschön. Ich singe euch gleich hinten was vor, ja? Ja, super. So machen wir das. Ist es schon vorbei? Wow, das war ja eine geile Show. Toll, dass ihr eingeschaltet habt. Ich muss jetzt leider weiter hier mal mich umschauen auf dem Mordstraßenfest. Ich brauche auch noch eine kleine Bockwurst. Mein Name ist Pauli Puller von der Travestie für Deutschland. Wir sehen uns bald wieder, da bin ich mir ganz sicher. Ciao, ciao!